habe mein Werk vollendet. Ach, wie süß ist das denn? Soll ich etwas sagen, so wie... Autsch? Oh nein, das glaube ich nicht. Ich kann mich nicht mehr bewegen. Lebenszauber, denn das hier und das da würde ich gerne alleine austragen, ohne fremde Einmischung, wenn es für dich recht ist. Also, wo waren wir zwei Hübschen denn stehen geblieben? Ach ja, es fällt mir wieder ein. Wie süß von dir zu glauben, mich besiegen zu können, indem du gegen mich rennst. Du wirst dafür bezahlen. Es wird ja immer amüsanter. Ach ja, da werde ich ja ganz sentimental. Hübsch liegen bleiben. Ich will ja nicht, dass du noch etwas zustößt, wenn du so übereilt handelst. Nein, Schein! Nein! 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 Naiv, diese Pferde das sind. Viel zu schade für solch ein Tisch. Aber wenigstens ist es ein schneller Tod. Schein! Schein! Du musst wieder aufstehen! Hörst du mich? Schein! Wach auf! Schein, bitte! Du musst! Solch ein Opfer können wir nicht von dir verlangen. Doch, ihr könnt. Meine Zeit hier ist zu Ende. Ich spüre bereits, wie ich zu meinen Ahnen gehe. Bevor das geschieht, möchte ich wenigstens meine Kraft ergeben, um meine Schuld zu bezahlen. Welche Schuld denn? Versprich mir, dass du auf Schein Acht geben wirst. Und sag, dass ich immer auf euch stolz war. Immer.
Schein! Harmonie. Du lebst, du lebst, du lebst, du lebst, du lebst! Harmonie, geh runter von mir, bitte. Bitte, bitte, ich kann keine Luft. Entschuldigung. Er hat seine letzten Kräfte für dich gegeben. Und er hat gesagt, dass er stolz auf uns ist, was er es immer war. Ich wünschte, ich hätte ihm Lebewohl sagen können. Das würde er verstehen. Du hast etwas verhindert. Etwas. Wo ist Vel hin? Ich sehe ihn nirgendwo. Wo ist er hin? Allerheiligste.